Freude, ich habe eine Frage. Wie sieht Gott aus? Werden wir zu Engel, wenn wir mal sterben? Gibt es wieder Engel, Mädchen-Engel und Bubenengel? Hat euch Gott dir auch so gern wie ich? Warum hat man so ein komisches Gefühl, wenn man gelogen hat? Wenn man im Bett ist, muss man dann liegen oder aufsitzen fürs Bett? Warum redet Gott nicht mehr zu Kindern, wie er mit dem Samuel geredet hat? Wenn wir hoch genug fliegen, sehen wir dann den Himmel. Wie viele verschiedene Himmel gibt es denn? Wie viel Mal sollte man eigentlich das Vaterunser pro Tag aufsagen? Gibt es denn einen Ort, wo Gott nicht ist? Du sagst immer, dass Jesus ins Herz kommt. Das verstehe ich einfach nicht. Jesus hat doch gar keinen Platz in meinem Herz. Hat Jesus denn einmal einen Blödsinn gemacht, als er ein Bub war? Kommt mein Hund auch in den Himmel? Das ist eine ganz wichtige Frage für all die, die Haustiere daheim haben. Gell, nicht alle Menschen gehen ab Pfingsten in Pfingstlager. Und dann hat Jesus das Brot genommen und hat es gebrochen. Man hat kein Messer gebraucht dafür und hat es verteilt. Aber wir sagen manchmal auch andere Sachen mit dem Herz, die ja nicht ganz genau stimmen. Zum Beispiel sagt man, die Mami hat ein riesiges Herz für ihr Kind. Ja, das ist ja nicht so, dass deine Mami jetzt ein riesiges Herz hat, sondern sie hat dich einfach auch gern. Oder manchmal sagen die Kinder, ich wünsche mir von ganzem Herzen ein Paar.